Die frischgebackenen Eltern Fergie und Josh D'Amel kommen in Halloween-Stürmung. Das Paar kam in ihrer Interpretation als die Addams-Familie zu der Halloween-Party von Kate Hudson. Die 39-jährige Fergie kam als Morticia Addams und zeigte ihre traumhafte Figur nach der Geburt ihres Sohnes in einem schwarzen Samtkleid mit einem hohen Schlitz, während ihr schöner Mann kaum wiederzuerkennen war als Onkel Fester mit einem weißen Gesicht und einer Kappe, um seine Haare zu verdecken. Das Paar scheint ziemlich glücklich mit ihren Outfits zu sein, da sie ein paar Bilder auf Twitter teilten. Es waren nicht die einzigen Kostüme, die der Safe-Heaven-Star und die Black-Eyed-Pea-Sängerin an diesem Wochenende trugen. Am Tag der Toten trugen sie andere gruselige Kostüme. Mit Totenkopf-Make-up und einem schwarzen Skelett-Outfit schrieb Josh unter das Bild mit Hasta la muerte. Wir hoffen, die beiden haben Baby Axel nicht erschrocken.